herrliche Aufnahmen bei Schnee. Wenn ihr das nicht verpassen wollt, bleibt dran. Herzlich willkommen zu Tobis Höhenrausch. Wir haben ein paar schöne Aufnahmen gemacht. Hier erstmal einen kleinen Hyperlapse vom Sonnenaufgang und danach waren wir in der Nähe von Auerbach. Wir waren mit der Avatar 2 unterwegs. Es war herrlichstes Wetter. Lasst auf euch wirken. Ich hoffe, der Content gefällt euch. Bis dann. Hier an der Stelle habe ich mich dann auch mal wieder mit dem manuellen Modus der Avatar 2 beschäftigt. Hier habe ich versucht, ein paar cinematische Flüge zu machen. Es wird immer besser, aber ich bin noch lange nicht da, wo ich hin will. Wir haben dann auch die Mavic 3 Pro noch ausgepackt, haben ein paar schöne Flüge gemacht. Ich überlappe das mal ab und zu mit ein paar Bildern, einmal von dem iPhone und die Bilder, die meine Frau gemacht hat, und ein paar Bilder, die ich dann noch mit der Mavic gemacht habe. Ich hoffe, es gefällt euch, lasst auf euch wirken.
Und zum Abschluss gibt es noch einen Sonnenuntergang Hyperlapse. Wenn euch das Video gefallen hat, Abo, Like wäre phänomenal.